ganze Zeit um. Alex, du verreckte. Wi sin awwer schun da. 5 Minuten lang stand die ganze Zeit. Die ganze Zeit umeinander. Is er da? Ich hab dein Leben. Das ist geil. Aber das war so witzig, ja. Servus. Sin drauf. Yes. Wo hin? Aber im Lamm macht das manchmal auch schon so viel Bock. Ja. Das ist so scheiße. Das ist aber so geil mit dem. Ein QBZ liegt da, ne? Ja. Liegen da noch meine Kohlen? Ja. Da. Oh, die Zone. Zone Reno. Nico, wo bist du? Schreibe was in den Chat. Okay. Brauchst du Mun oder so, oder hast du genug? Na, jo. Ah, Chat, geil, das passt. Hast du den Stream schon angeschmissen? Ja, für Nico muss ma doch en Stream mache. Hört der lang wie? Ja, ja, weil ma Spielzeit hen. Hey, na jeden. Was? Lang, Christi. Kommst du morgen, Lang? Also wenn morgen wir über sechs Leute sind, dann komm ich. Ja, ich komm eigentlich schon. Ich muss mal schauen. Ich selber net verschlaf. Das waren Tom seine 10 Verbände, wo du grad mitgenommen hast. Ja. Ja. Ja, gehn ma mine. Ja, so, mine gehn ma. Ja. Mine, schau, en Sprung rum. Frag mal en Lang, ob er kommt. Ja, der kommt morgen schon. Der Dicke schläft doch. Nein, der schläft nicht, der lebt noch. Na, Lang. Na. Alter, da baue ich erst Skybase, da baue ich erst Skybase. Ha, schön so, Bruder. Ha, so, ey. Lang. Du musst weiter unten oben schießen, weiter unten oben schießen. Wieder Mau Mau spielen. Nein, geht nicht, wir sind Lang, spielen wir morgen wieder Mau Mau. Ja, da ist Schockwellengranaten rein, gell? Ich glaub, da haben auch welche gehabt, deswegen. Ich glaub, da ist keiner mehr. Warte mal. Das war mal net so schlechte Idee. Ah, du hast die Wölfe, aber ja, das Jawohl, hau mit Munition durch, genau. Ja, könne ma mache, gar nicht. Was hat er gesagt? Kommst du vorbei? Ja, Jakob, könne ma mache, hat er geschrieben. Links waren welche im Holz drin, im Holz sin auch schon links zwei drin. Warte mal. Links hab ich doch schon laufen gesehen. Weiter links. Ich will wissen, ob da noch einer war. Hallo? Nein, es war blad Baum. Oh, ja. Hallo? Das Ding ist oder? Hä? Das Ding ist da, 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 da. Ja, ich weiß. Das Spiel ist vorbei. Minus 10. Da, der läuft jetzt. Ey, wo war denn der? Der läuft auf der Straße, der steigt, glaub ich, in den LKW. Da, da. So, Grippe. Nee. Hast du AR-Muni? Ja, warte. Der Indy weiß ich nicht, ob der kommt. Aber ich glaub, der spielt noch FIFA, Nico. Oh, verrückt. Warte. Okay. Ey, stell dich hier bei mir hin. Hopp, zu mir. Gleich. Ach so, in die Richtung. Oh, sie geht sonst kein Sinn, das. Also bei denen am Bogen geh ich mal lieber auf die Seite. Ja, ich war eigentlich jetzt richtig. Ah, mal wieder da. Chillig. Jawohl, mach ma Feierabend. Och, ich bärm. Oh, von hinten aa nochmal. Ah, ihr hast doch. Aber doch im Holz drin. Ah, leck mich doch am Arsch, von jeder Seite. Is er geflogen. Wo is das Kreativstudel? Wer hat denn der das jetzt geschrieben? Wer geht denn das? Lang, schmeiß mal wieder dei Fortnite an. Also doch was eher, Mann. Ja, das geht schon. Schlupf Gaming. Der schlaft der Dicke. Ja, ich muss auch schauen. Ja, Lang, Schluss. Oh. Ja, kannst nix machen. 2 HP. Also, Match verlassen, zurück in die Lobby. Sind alle vom Nico. Vom Nico. Ja, und eine von mir, gell? Eine von mir. 8 hat der Nico gemacht. Nico, heute 24 Stunden Stream. Ja, heint machen wir, gell? Heint machen wir. Schade. Der ist aber gleich schon vorbei. Ja, heint machen wir, gell? Ich hab jetzt wahrscheinlich Skin-Kombi is. Was ist der Idiot? Ja, ich und der Jakob haben immer den gleichen Skin. Ja, ich hol halt immer den da, gell? Hast du dir so eine Schmarre gekauft, Joel? Ja, bi. Ja, aber das ist der geilste von den allen. Da, da, da. Zack. Aber wenn wir jetzt ein bisschen Kreativmodus schwitzen, hä? Ja, wenn die anderen einfach reinkommen würden, dann. Ja, Lehmeier, aber wieder da. Lehmeier, mal wieder da. Jetzt können wir Gruppenkeile spielen. Oder den wir Kampflabor spielen, gell? Wir spielen Kampflabor. Hat doch so viel Spaß gemacht, oder? Kampflabor hab ich gespielt. Nutzt so viel Spaß. Hätte mich jetzt noch eingeladen. Eli? Nee, Mann. Ja. Warum kommt noch der Lumsi und so nicht? Ja, wir müssen auf Ding schwitzen. Hoppala. Auch kacke. Ja, Bundesliga war ja so scheiße heute, also. Hello! Ich hab mir so viel erwartet von dem Spieltag. Ja, aber es ging schon. Also Bayern war ja heute katastrophal. Also Hoffenheim gegen Freiburg war wenigstens ein bisschen geil. Hoffenheim? Ich hab mir einfach die Konferenz angeschaut. Ich bin selber ein wenig überrascht von mir. Alle Tore, alle Spiele, fertig. Ich schau nur Konferenz. Sportschau, Sportschau hab ich geschaut. Ich hab, Bundesliga nur ich hab eine Halbzeit Bayern angeschaut, eine Halbzeit Konferenz. Was? In dir drin? Aber kein TT was, oder? Bitte nicht. Keine Ahnung. Ein Topspiel. Kein TT was, ein und der oder irgend so was. TT was könnt's mich nicht dazu zwingen. Ich weiß nicht, oder? Dann spielen wir das. Die Wüste nicht. Die Hosen nicht. Ja, die. Ui. Dem Ding haben cool. Tilted ist doch geil mit nicht so viel. Am besten nicht der Wüstenmap da, Jerusalem heißt der jetzt. Und der ist besser, wie wenn alle. Eli, kommt der Roman und der Engmar? Der Roman war, glaub ich, grad gestummt. Der Engmar kommt morgen nicht. Ui. Jetzt sind wir der Engmar wahrscheinlich auch nicht gekommen. Und ich spielen Tilted Zone Wars, weiß nicht, kann man eine Gruppen verlassen, aber. Ja, ich versteh gar nicht. Du willst auch nicht kommen, ey, oder? Du, ey, 10 Runden und dann spielen Oh, wie viel mussten haben? 50 Kästen, 50 Kästen Bier, wenn's nicht 10.000 gewinnst. Okay, das ist nicht der Eli bei mir. Spielen wir mit? Oh, nein, das Ja. Nö. Ja, aber lass doch dann, wenn wir Desert spielen, dass bei Desert ohne Bauen spielen. Ja, aber wann? Tom, ich glaub, das war eine falsche Entscheidung. Was spielen wir? Ja. Bin ich wieder schlecht jetzt, ey. Es wird nach der 10er Wüsten-Map gespielt. Welcher? Ja, wir sind ja eh so wenig. Oh, da geht's runter. Sauber, Junge. Ich push jetzt mal nicht den da. Ach, Pisse. Das macht der Dom. Ich hab schon wieder gar keine Lust auf Fortnite. Ich hab schon wieder gar keine Lust auf das Scheißspiel. Ey, komm, ich hab einen Snipe kassiert. Ja, das war ich. Hast du mir zwei? Ich spiel jetzt wieder LS, weil das Spiel ist ja richtig für den Arsch. Also, Toni, wenn du jetzt wieder LS gehst, dann geh ich wieder Fortnite Weekend League. Oh gut, dann spielen wir LS. Nein, dann waren wir doch zu viert. Ich hab jetzt richtig Lust auf Squad mit den Hurensohnwaffen. Und? Jeder Panische hat weggerennt von mir. Ja, also natürlich, der Toni und der Jakob, die sind die einzigen, die wegrennen. Der checkt ja nicht, wer wer ist. Eigentlich rennt bloß der Tom weg. Ja, natürlich renn ich weg. Der hat bloß zu viel. Ey, Lehmeier, scheiß nicht auf mich! Nehmen wir auch zurück in die Lobby. Vielleicht doch eh an der Zone. Kann ich gar nicht mehr machen. Mein Tank war leer. Easy. Schön Spiel, hä? Ey, spinnst du, ey? Nur ein Schuss drin. Und warum ist mit der Zone? Zurück in die Lobby. Ich hab ohne Kill gewonnen. Hab trotzdem am zweitmeisten Schaden. Ja, ich hab einen Kill gemacht, Jungs. Ich bin als erstes wieder mal Schaden wie der Toni, als ob das funktioniert. Zack, zack. Schreibt der Nico was ins? Rostock, Hansestadt. Das war's ja schon wieder. Nico, Dritter sind wir. Dritter sind wir, die 60er. Ja gut, Dresden hat zwei Spiele weniger, aber Dritter. Das zählt. Immerhin ist nicht Letzte, wa? Ja, das machen die Hachinger. Die hat Haching schon besetzt. Die haben halt gegen Lautern verloren, jetzt steigen sie auf. Eli hat Glück, weil er hackt. Oh nein, ich wollte jetzt wieder hingehen. Ja. Naja, ist ja Risiko. Niemeyer. Ja, zwei Kill, Mann. Du hast ja nicht grad gar nicht gemerkt. Ich spiel jetzt wieder LS, das Spiel macht keinen Spaß. Nein. Doch. Toni, wir spielen doch gleich ein. Was? Oh mein Gott, das ist immer so scheiße bei mir. Mir ist ja gleich die Nachricht vom Nico gekommen, warum ich die getötet hab. Eli hat Glück, weil er hackt. Genau, Nico, das ist ja klar. Das ist schon da, das hat er schon. Der hat nicht Hack geschrieben, sondern hackt. Ja, das hat er geschrieben. Mit dem Nico auch ein bisschen Freude. Ey, lass mir heute den Raum. Nein, Toni, du blindst in Fortnite, genau, ich blind in Fortnite. Mein Gott, ich triff aber. Der Eli hackt, genau, der Eli hackt, das such ich auch immer. Der hackt. Irgendwer hackt da, ja. Ach, das ist nicht meins. Eli hackt, genau, banzen, genau, banzen alle mal. Ja, Bammer. Banzen alle mal. Banzen alle mal. Schalten mal alle stumm. Was ist das? Ja, mit dem Nico im Squad, weil das ist auch geil. Ey, Eli, ich bin mit dem Grappler der Beste. Danke, Eli, dass du mir gegeben hast. Ich hab einen Grappler noch nie gehabt. Das ist echt so. Ey, lau dir mal, Bro. Ja, warum nicht? Hätt ich schon erschossen. Scheiße, jetzt kommt er wieder, ey. Ich such nix mehr. Leck's am Arsch. Junge, wo ist dein Scheißproblem? Schad, aber knapp, die Kisten war's. Ja, du hast mir fast den Hit gegeben, das war schon knapp, ja. Du hättest fast einmal in meine Richtung. Ach, was ist denn das schon für ein Rotzgame? Jo, cool. Oh, nee. Du musst bis noch sieben Runden durchhalten. Ja, sieben Runden darf mein Leben kosten. Ey, ich steh jetzt in der Weekend League einfach 8-9, für das ich bin 5-9 gestanden. Ach, ich spiel jetzt LS. Nein! Doch. Ich hab gar keinen Bock auf Fortnite. Toni, bitte. Toni, bleib down, dann kann ich wenigstens einen killen. Ja, und den Thomas auch schon mit erschossen. Ja, da hast recht. Aber das krieg ich auch bloß hin, wenn's gut läuft. Das ist ein Spiel, du kannst ja in dem Spiel eigentlich nie verlieren, gell? Das ist ja schön dran. Ja. Ey, Digga, warum kommst du durch den Boden durch? Mein Pump hat nicht geschossen. War Pump vielleicht klar. War das jetzt erst die dritte Runde? Ja, erst die dritte Runde, hast recht. Macht jetzt schon keinen Spaß mehr. Nein, du, ja, Fortnite. Endlich einer, der mal was sagt. Deswegen will ich ohne bauen, weil dann ist wenigstens fair. Gell, jetzt spielen wir ohne bauen, gell? Wo ma sie? Ja, aber in der Wüste, ne? Ohne in der Wüste und dann ohne bauen. Ja, aber ist doch geil, wenn viele da sind, ohne bauen. Das ist der falsche. Aber schau's dir mal an, der Eli ist viel zu OP mit Bauen. Ja, und ja, der Eli ist ohne Bauen OP. Warum kannst du nicht mehr mit dem Controller spielen? Schauen wir erst mal, was die alles für Waffen dabei gehabt haben. Hä, also? So, jetzt haben wir alles. Gut, das, was wir brauchen. Ja, das ist verpackt. Scheiße, ist der Lehmer. Ich steck halt einfach den Controller in ZZ. Hä, lass. Da gehen wir jetzt mal rein in den Ah, Mann, leg du, musst. Ich mach Feierabend. Mach ich Feierabend. Rein, hopp ich halt. Nur runterschießen. Nur runter. Ich hab nicht runtergeschossen. Ja, Lemi 8060 hat die Gruppe verlassen. Ja. Echt? Hab ich gewonnen? Nein. Der hat runtergeschossen, der hat schon an mir einen Toni geklaut und jetzt hat Hat die Gruppe verlassen. Hat fast jetzt geklappt. Also bei mir nicht. Ja. Krieg ich schon noch hin. Wir kriegen's. Ich hab mir ja grad Gummibärler geholt. Gummibärler? Schau, was ich für ein gutes Pump hab. Nico, eins in Chat. Oh! Boom, ich sag's noch, Jungs, ich sag's noch. Boah, halt. Schon. 88 Schaden, Jakob. Schon, Jungs, erst die vierte Runde, oh Gott. Lamm, hast du das gesehen? Da hab ich einmal Hacken angeschalten. Der Schneckerbo halt. Ja, eben, wer sonst? Toni, greif dich nicht an, Alter. Und das mit einer blauen Bist du das, Lehmer, drum, bitte, lass mich in Ruhe. Oh, das war ich. Weil der Toni vorher, er springt genau in Eli und in Joey in den Kampf rein. Ja. Ab aufs Rainbow. Hopp. Hoppala, da haben wir wegen mehr Leute. Gut gemacht, Jakob, ja, das seh ich auch so. Oh, Lehmer, hilf mir. Ja, ich kann jetzt nicht helfen. Das musst du doch mal. Verschonen kann ich dich nicht. Deswegen macht es keinen Spaß mehr. Wenn wir nebeneinander spawnen, kann ich dich verschonen, aber ich kann ja nicht. Wie viel immer noch? Ich spring von Jump-Pad, Jump-Pad zu Jump-Pad. Oh, so, schau her, deswegen macht es keinen Spaß. Ich weiß aber nicht, wo. Hast du den ersten gestorben? Da hockt man. Da hockt man. Ich mach nicht mehr mit dem Lehmer spielen, das macht keinen Spaß. Jetzt bin ich nicht eingeladen. Ja, ich wollt ja nicht gegen dich spielen. Scheiße, sind alle auf mich, ey. Ohne sorry. Jetzt ist mein Controller aufgesprungen. Ach, leck. Das ist ein Scheißspiel. Ja, ich bin vom Dach gesprungen, hab ich nicht mehr so viel gut. Toni, du musst es immer so sehen. Alkohol gibt's auch, wenn du Fortnite spielst. So ist richtig. Ja, was? Warte mal, hol ich nur ein Klebeband, ja? Was ist denn zum Klebeband? Mein Controller fliegt. Also. Ich hab vorher meinen Controller gekriegt beim Dart. Ich hab so ein gutes Pump, ey. 3 HP oder so, gell? Ja, das gibt's nicht, man kommt mit zwei wieder ins Rein. So, das ich wollt scheißen, ich wollt scheißen. Also wenn er was kann, dann mit der Shotgun. War Blackwing, wenn's nicht geschissen. Das gibt ja keinen Sinn, verstehst? Fünf Runden, mir hammer die Hälfte schon geschafft. Das Spiel is Schrott. Aber ich mein, ich hab am zweitwenigsten Schaden angerichtet und am zweitmeisten Siege. Ey, wer bist du? Ey, Eli, warte, lass, lass. Ich hab was für dich, ich hab was für dich. So, ich hupf wieder umeinander. Zweitmeisten Siege, ja. Hier, okay, lass mich. Zweitwenigsten Schaden angerichtet und am zweitmeisten Siege. Was ist, wenn ich dann mit der Waffe dann am Ende da schieß? Der Toni fliegt aber immer umeinander. Der kommt gar nicht zum Scheißen. Ja, ich mein, das Ziel ist es ja auch. Das gefällt meinem Tom schon wieder nicht, dass ich die Waffe hab, weil grad hat er oder drei Schüsse mit der reingekriegt. Ja, das ist mir wurscht, was der Tom kriegt. Oh. Leben noch fünf. Vielleicht werden wir mal Vorletzter. Ich krieg wieder einen Hass auf Türken. Hey, ja, halt auf. Jetzt halt. Jawohl. Jetzt kann ich wenigstens mein Klebeband suchen. Oh, da ist ein Sturm, oh. Scheißt mich schon wieder wer rein, hey. Jetzt scheißt mich wieder hoch. Also, ich werd nie wieder 8 reinkommen. Das macht doch keinen Spaß. Alena. Oh Gott, Joey. Die Deagle muss wieder ins normale Spiel. Oh, nicht so schnell. Ja. Oh mein Gott. Der hat immer viel. Nein, der lebt nur fast. Immer schon immer viel. Ey, das ist doch unfair. Komm, komm. Hättest du mir die Deagle einfach nicht gegeben. Ich hab 95 Fallschaden. Oh, das ist ja hart. Ach, gell, leckt's wieder. Ja, immerhin Dritter, gut, das passt. Immerhin bloß so vier Runden. Sehen wir's positiv. Die Deagle ist so geil. Da ist ein Klebebandel. Wenigstens bleib ich Zweiter in der Liga. Warum bin ich jetzt Letzter, wo ich jetzt Dritter geworden bin? Das Spiel gibt überhaupt gar keinen Sinn. Lehmann hat jetzt alles gewonnen, dann bin ich einfach Zweiter. Ich hab immer eine einzige Runde, weil ich alles gewinne und dann die nächste Runde ist wieder alles so spannend. Asozial, wer jetzt auf mich schießt. Alle auf den Tom. Oh, ich hab mein Pump vergessen, halt. So, Mann. Halt, ich hab mein Pump vergessen. Scheiß Chest aus Eli. Ja. So, bin wieder dabei. Jetzt hätt ich den fast erschossen, nebenbei. Oder was? Nein, das war ich. Nein. Aber ich hab einen Revolver. Ja, zum Glück. Oh, da geht's runter. Aber ich kann mit dem auch umgehen, gell? Ja, wenn's wer ihr Deagle habt, sagt es mir, dann greif ich nämlich Vollgas an. Jo, ich treff nie einen Pumpshot gegen Jakob. Ah, knappe Kiste. Ich treff nie den ersten Pumpshot gegen Jakob. Ich hab ein HP noch gehabt. Und dann hast du wieder erschossen. Aber wir fliegen jetzt unsere Runden. Hat eigentlich mir irgendwer schon mal zugeschaut? In alle den Runden? Ich noch nie. Na, aber will ich ja gar nicht. Ja, weil ich mir der Scheiß. Ja, wenn er jetzt ein Deagle hat, dann bin ich hin. Ohne Backen noch. Nicht getroffen. Ah, und dann kommt der andere Lehmeier. Schaut der Nico gar nicht mehr zu. Oh, drei Zuschauer. Oh, bin ich weg. Eli. Eli. Elias. Der hat nicht mehr viel, Tom. Tom hat auch nicht mehr viel. Wie viel nehmen wir überhaupt noch? Ja! Oh, ich wollte schon mein Control. Ja, jetzt kann ich wenigstens mein Ding nur flicken. Wo ist mein Messer? Ohne den holst du! Warte, Leute, mal. Ah, geil, leck mich doch am Arsch. Der Toni hat ihm 108er Hit gegeben und er war nicht tot. Jawohl, Schneckenwurf. Wie viele Runden haben wir noch? Drei, ja. Ich will einfach, dass der Eli alles gewinnt, dass ich Zweiter bleib. Der Eli gewinnt auch alles. Drei Runden haben wir's geschafft. Haben wir's geschafft. Ja. Bin ich Zweiter. Das scheiß Map kann ich keiner erwischen. Wo ist denn das Treppenhaus? Halt, Annäherungsmine, hoppala, halt. Ja, bin ich selber in die Annäherungsmine reingelaufen. Er rennt einfach komplett, anstatt dass er auf ihn schießt, halt! Bin selber in die Annäherungsmine reingelaufen. Der ist ja gar nicht mehr. Ja, das hab ich grad weggeschossen. Saubere Geschichte. Ja, das hab ich grad weggeschossen. Scheiße, da kommt irgendwer trotzdem rauf, glaub ich. Arschloch. Han halt bloß in zwo Runden jetzt, gell? Aha. Oh. Okay, ich mag Der Thomas Shipwreck? Was du? Ah, Nico is schon da, passt. Nico, gib mal Lebenszeichen von dir. Jetzt langsam einen Hass auf die, Lehmer. Nein, so ein Ding! Scheiße, was ist hier mit dir? Du bist aber blöd. Ich muss jetzt mal mein PUBG wieder ein. Genau, jetzt spielen wir alle PUBG. Genau, das lasst sich so. Ich hab da sogar noch einen Hit mit dir gegeben, oder? Negerschwanz, Negerschwanz. Jetzt passiert gleich ein Wunder, glaub ich. Wunder vertötet. Oder nicht. Oder nicht. Och, Mann, ja, komm, jetzt bist du selber schuld. Ich bin der Zweite. Ey, warum ich? Ja, weil du mich noch gehittet hast. Eine Runde noch. Ach so, sorry. Nein, zwei Runden noch. Wollte ich gar nicht, ich wollte eigentlich unter dir im Boden wegscheißen. Mann, ich will doch. Wie kann man den kaputt machen? Das ist die andere Frage. Hast du den nicht kaputt gemacht? Der ist so aufgesprungen auf der Seite. Ach so. Jetzt weißt aber du nicht, oder? Was? Als ob, Eli, also so schnell ist, glaub ich, noch nie einer gefressen. No-Scope, aber. Aber ich hab ihm einen Hit mitgegeben. Schau jetzt, ich würde so gerne den Eli zuschauen, weil der so aus der Kackbox raus und auf einmal hör ich bloß einen Bumm und der ist. Warum gehst du auch auf mich? Ah, Lehmeier, so sieht man sich wieder. Jetzt bin ich hier. Toni, was machst du? Wo Bomben liegen? Na, Eli. Jetzt ist er hier. Hoppala, halt, halt. Die geht unten. Na, leck sie doch. Das Spiel ist auch blöd. In PUBG kannst du auch nix gewinnen, wenn du so spielst. Ja, nein, weil mein PUBG, da muss man nämlich nicht bauen. Das ist schon nicht dran. Ja. Aber du triffst ja gar nichts. Ja doch, da schon. Da hast du wenigstens Visier nicht, da hast du nicht einmal ein Visier von dem Scheißspiel. Da ist ein Sniper drin und das, ja. Scheiße. Nico, wer sagst du, ist der Beste in der Runde nach dem Toni? Der Toni. Gibt's gar nicht. Jetzt bin ich gespannt, was er schreibt. Ich sag nicht, dass er Lehmeier schreibt. Ich werde gar nicht mehr drin sein im Stream, oder? Und dann komm ich. Der Leben. Das läuft doch. Hat er geschrieben? Nee, der braucht immer ein wenig lang, weil die Verzögerung so stark ist vor dem Stream. Und da braucht er nur 10 Jahre zum Schreiben. Wenn wir dann mit der Vierte sind, hat er zurückgeschrieben. Ist er überhaupt noch im Stream drin? Oh Gott. Mach ich Feierabend. Um 56 hat er was geschrieben, also vor 3 Minuten, da müsste er noch drin sein. Ja. Aber der schreibt nichts. Du, ich hab ein Gold bauen, bitte. Der Beste in der Runde. Schon mal für eins bis Ui, fünf Zuschauer, siehst du, also jetzt haben wir gleich wieder berühmt geworden. Also erster ist der Toni, zweiter Jakob, dritter Eli, vierter Joey, fünfter der Dicke. Super. Nico, ich mag dich auch. Erster ist Toni, zweiter Jakob, dritter Eli, vierter Joey, fünfter der Dicke. Wie ich's gesagt hab. Hat Nico, was, warum hat der Toni dann noch keinen einzigen Schaden angerichtet? Hat er immer noch keinen Schaden? 196. Ich hab 168 mal Joey reingedruckt. Du bist der. Gut Ranking, ja, hätte ich auch gesagt. Geht der Fight immer noch, es ist immer noch dasselbe. Ja. Hätt schon gemeint, ja, ich mach schneller, dann können wir was anderes ausschmeißen, weil ich das ein. Oh Gott! Nein. Mach ich Feierabend. Mittendrin. Oh ja, guck mal, ist am vierten abgerutscht. Nix da. Das Ranking ist falsch. Jetzt gewinnen nur der Toni und der Jakob ist Letzter. Ja, das müssen wir jetzt alles machen, jetzt ziehen wir alle ein wenig, gell? Komm, ja, jetzt schenken wir alle den Toni den Sieg. Dass ich auch noch was hab, gell? Dass du auch mal gewonnen hast. Nein, kann ich gar nicht werden, weil das wird nach die Punkte gezählt. Noch die Schaden und ich hab, glaub ich, mehr Schaden gemacht wie der Toni, oder? Ja, dann gibt's ja alle bloß Headshots. Wir können doch jetzt zusammen, oder? Halt. Nein. Scheiß, so, bitte. Kann ich schon mal keinen Deagle-Headshot kriegen? Ja, aber ich keine hab. Achso, ja, dann. Und der Bob wirklich in seiner Disco-Kugel drum. Kann man die kaputt machen, die Disco-Kugel? Wo bist du, Eli? Oh mein Gott. Ja, ich hab auch nicht gewusst, auf einmal bist du vor mir gestanden. Ich flieg einfach runter. Jawohl, Jakob lebt noch. Haben wir doch! Oh Gott, der ist ja immer. Komm, ich geb ihm Headshot und das ist ein 133er mit einer goldenen SPAS. Aber gut gespielt, Toni. Nico, wo bleiben die Einser? Wo bleiben die Einser? Nico, wo bleiben die Einser? Gut gespielt, Toni. Da bauen wir dann noch irgendwo. Sie Neger! Da ist einer. Du Neger, geil, lass mal den Sieg, ey. Ich hab den Stream gesperrt, du Arschloch-Sau. Bobby, geil, lass mal den Sieg. Boah, das war. Und der Toni wieder angetötet? Du schwarzer Neger, du. Ja, mich. Oh, Tom, Mann. Jetzt war's noch wieder gut. Also, geil. Ach, geil, die Tat was anderes rein. Jetzt haben wir Jerusalem, Entschuldigung. Ah, machen wir nochmal so eine, oder? Hat die Gruppe verlassen. Mir wurscht. Oder Toni, jetzt spielen wir wieder Ding, Kampflabor. Genau, jetzt spielen wir Kampflabor. Kampflabor, auf geht's. Also, ich glaub, ich hab ja über Flank erschossen. Kampflabor, da spielt man Verstecken auf den Dinger, auf den Städten, wo in der Map. Ja, ist ja schön dran. Ich fahr wegen mit der Simpson. Simpson, nein, nein, nein. Soll ich auch mitfahren? Fahrt mit der Simpson ring. Ich hol leider kein Simpson. Mein Simpson ist kaputt. Ich bin einfach durch die durchgefahren. Mein Simpson ist kaputt. Bei mir fällt der Reifen. Scheiße, ich bin irgendwo eine. Wenn wir da rein, oder? Das ist jetzt so, oder? Ich mach jetzt eine 10er-Runden und dann geh ich wieder. Toni, geh du auch nur ins Falsche rein. Nein. Wir könnten mal wieder squatten. Bist du geistig? Ohne bauen. Ah, jetzt bin ich richtig. Ohne bauen. Ey, lass doch Pro Club spielen, ohne dass die anderen das erfahren. Ohne bauen. Ja, wie sollen die das nicht erfahren? Mit Headshot, also Party, gell? Mit Discord. Pumpgun und ohne bauen und mit Headshot, ja. Ohne bauen, Pumpgun, Sniper oder Wir gehen in Pro Club, selbst bist du dumm, wir gehen in Pro Club. Ja, stimmt, wir gehen einfach in Pro Club zum Spielchen. Hallo Jungs. Was? Sniper und Pumpgun. Ach so, okay. Toni, Sniper und Pumpgun. Toni Sprays. Ja, das hab ich nicht verstanden. Ich hab jetzt nicht mitgekriegt. Bei mir ist Umfeld, aber ich brauche jetzt nicht. Ach komm, schon wieder lächerlich. Spielen wir irgendwie mit irgendwem zusammen, dass es einen Sinn ergibt? Nein, jeder spielt solo. Das ist schon. Ja, dann spielt jeder solo. Oder der Toni und der Tom und ich und der Jakob. Oder einfach der Toni und der Jakob spielen und der Rest. Kann man auch machen. Das tät doch auch minimal Sinn machen. Ja, aber das ist eh wurscht, wenn wir zwei so eh verrecken. Ah, wo ich richtig schon wieder gerissen. Ja, ohne Bauen haben wir schon ein bisschen größere Chancen. Bisschen größere, ja. Ja. Ich hab einfach bloß mich gehittet. So, jetzt kann ich ja mein Klebebändel noch festmachen. Immer positiv sehen, wenn man stirbt. Also, Toni ist bei mir zusammen. Laut sie einrichten. Ich hab so einen. Scheiße, jetzt hab ich denselben Skin wie ich. Selben Neger-Skin. Also scheiß einfach auf den Travis Scott, ist wurscht, ob's ich bin oder Joey. Und dann gibt's hier einen Headshot, oder? Ja, ist ja wurscht. Weil wenn's der Joey war, dann war's ja perfekt, aber. Okay. Der Tom, der Nico noch drin im Chat. Nico, servus, hallo. Toni, du hast einen No-Skin, oder? Ja, ich bin so ein No-Skin, korrekt. Hat nur irgendwer einen No-Skin? Ja, ich. Echt jetzt? Nein, du hast gearbeitet. Hurensohn. Hä? Ach ja, stimmt, ich hab gar keinen No-Skin mehr. Gut, passt. Dann schrei ich einfach, wenn ich dich sehe. Hallo, ich bin noch da. Ja, da schreibt man da, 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 da mit DA, nicht dar. Ja, Eli, spielst du dann auch mit Pro Clubs? Ja. Na, zu dritt is aber Ich weiß aa nimmer, ob ich noch mitspiel. Keine Ahnung. Können wir das alles eine da? Halbe 11 oder so geh ich auf. Alle spielen. Ja, was? Ey, das ist ja scheiße mit der grauen Tec 18er Pump. Das ist scheiße. Das ist echt super. Das ist gut. Gut gemacht. Oder jetzt schlecht, was? Hä? Deshalb müsst ihr so schnell wie es geht einfach auf die andere Hälfte kommen. Aber mir han keine Waffen da, aa net schlecht. Da hat jetzt aa nix geholfen. Ja. Raus, wo bist denn? Ich bin ungefähr. Muss ich schon mal schauen. So. Ja, das ist doch, warum sind unsere Boxen genau nebeneinander? Auf der linken Seite circa. Ja, Grütze. Ja, is korrekt. Gleich mal gesehen und voll in seine fette Fotzen reingeschossen. Die haben nämlich so viel Leberkasse wie essen. Ohne getroffen. Ja, und bei mir war's ein Sniper, also Full-Scope-Shot. Ah, jetzt haben wir einen K2 Luca zu. Deswegen macht Fortnite gegen ihn keinen Spaß. Mir macht schon Spaß. Ja, mir aa net. Ja. Spiel löschen. Jetzt mal erst einmal umlaufen. Hat die Gruppe verlassen. Oder ob der mal eigentlich nur Führerschein so? Nee, ja, gut, der man immer so, aber Führerschein. Aber Führerschein schon. Du denkst, ich muss ich sagen, wenn ich zerreißt, aber wir spielen ohne Anja, oder? Ja, wie er rumhüpft, weil der Eli auch noch zählt. Guck mal, der. Oh, ich war ja, oh, oh, oh. Jetzt wird's knapp. Jetzt wird's knapp. Jetzt wird's knapp, Ding. Was? Buschcamper? Jakob. Das ist ein scheiß Pump. Ich hab sie schon getroffen. Und warum wirfst du nicht deine Granaten? Das kann ich doch nicht im Kampf. Hoppala. Die ist drin gespielt. Ja. Kommt der Nieselbeck morgen? Nieselbeck? Nein. Vom Lance. Vom Lance. Nein, komm mal nicht. Ich komm morgen. Wirklich nicht, oder? Also, morgen komm ich hundertprozentig nicht. Ich komm morgen schon. Mutter, Schwester hat morgen Geburtstag. Jakob, wo bist du jetzt ungefähr circa, grad einmal? Ach, ganz hinten. Ja, ich seh auf jeden Fall einen Lehmeier. Ich bin jetzt, ja, mich findest du schon irgendwo. Ah, ich bin gleich hier, jetzt sieht der Lehmeier mich. Oh, sehr gut. Oh, das war eine gute Taktik von mir, aber ist nicht so gut ausgegangen. Hey, der Toni, warum nimmst du alle Waffen mit? Ja, warum nicht? Hey, Toni, du auch. Genau. Hey, nein. Nee, der hat, hey, das ist ein Sniper. Das Spiel ist vorbei. Der Toni, der hat ja MP und alles dabei. Ja, aber Toni, kann man das? Lebst du noch? Nein, ich bin schon hin. Ist klar, dass ich und der Toni immer als Erster sterben trotzdem. Ja, das Spiel auch noch scheiße ist. Hopp, komm rein. Ah, ich brauch eine Pump. Zwei Stück hast du dabei. Gar was. Moin, moin, moin. Ich weiß immer nicht, wer das angeben soll, wer ich bin. Ja, es ist irgendwie ganz kompliziert. Hausfarbe. Hurensohn, du Negerschwanz, du Arschloch. Machen wir ungefähr vorne, Mitte, links, rechts angeben. Ja, so jetzt. Ungefähr. Aber ohne, dass wir's hören irgendwie. Ja, genau, wir rufen vorher noch zusammen, oder? Wir rufen vorher noch zusammen. Sobald der Toni sagt, wo er ist, ist sofort der Eli da. Ja, so ungefähr. Jetzt muss ich erst schon mal schauen, wenn ich rauskomm, sicher ist immer besser, weil ich bin. Ja, so, links. Ich bin ganz hinten. Vorne links. Schräg. Dann sind wir schon wieder ganz weiter. Wo bist du ungefähr? Oh. Okay. Oh, Scheiße, da oben ist wer, da drum. Da drum ist wer. Ja, das hat mich gleich getrifft. Hab ihn. Toni? Der geht in meine Box rein. Ich bin nie so ein Scheiß nicht gesehen. Gut, natürlich renn ich dir nach, hä? Jakob, wo bist du ungefähr? Ach, das bist du da, heute bin ich da wieder. Da ist einer um den Rift. Bist du das da? Irgendwer kommt zu mir. Ja, Toni, das bin ich. Das bist du. Gut, jetzt gehen wir sie aus. Jetzt gehen wir ein bisschen verstecken, gell? Da ist wer bei uns. Da ist wer. Geh mal rein. Wir verkämpfen uns. Wenn er oinekommt, dann da schießen wir, gell? Da ist er schon. Das ist der Lehmeier. Ach, die töten aber da. Ach, die Wichser. Das ist ein Nächster. Nächste Runde. Warum treff ich da nicht? Grüezi, Himbeler. Toni, ich bin der Travis Scott mit so einem Bacon. Wann bringst du endlich? Wann willst du brechen? Wie viele Hits soll ich dir noch geben? Ah, das Spiel hätt ich schon lang löschen sollen. Schon lang. Schon lang. Level, ich kauf mir nix. Wir mal oben wieder in Ding? Fußball. Oh, so Pump. Fußball spielen. Bei dir oben, Toni. Ach so? Oh, Entschuldigung. Toni, wo bist denn? Bei der Kirche. Ich komm zu dir, ich bin der Ghost Grenade. Ich bin das. Oh Gott, hab mich grad, Alter. Alter, ich hab grad eine Ghost Grenade gehört. Wow, Eli! Jetzt bleiben wir mal da. Da hinten wieder so. Der schießt mal gleich. Warum ist Neger positiv? Da ist, da ist, da. White, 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 white. Ist der white? Ja, white. Ja, der Toni hat ja mit der AR geschossen, der Toni spielt. Oh, Scheiße, ich bin ohne hier. Die ganze Zeit, das macht ja keinen Sinn. Nehmen wir zwei. Hoppala. Hoppala. Ja, gut, Toni. Hoppala. Warum schießt er denn mit der Ja, Toni. Nein, aber der hat eh nicht getroffen. Echt, der hat eh nicht getroffen. Hoppala. 1:0 für uns. Ich hab schon drei Siege. Ja, ja, immerhin, die Bilanz ist ja ziemlich super. Ich krieg die ganze Zeit graue Waffen. Tendenz steigend, Toni. Ja, die steigt, ne? Toni, wo bist? Vorne links. Jetzt bin ich am Sturm ungefähr. Depp! Richtiger Shot. Lebst du noch? Ich bin in der Luft grad, über dir, über dir. Was? Da ist schlecht. Easy, Neger. Achtung, der Lehmeier kommt, gell? Kommt der, wo ist denn die ungefähr? Ah, sicher schon. Ja. Nein, der holt sich wen anders. Au, halt. Da ist er. Halt. Hoppala. Da hinten, rechts. Rechts oder links? Richtig. Rechts ist der Joey. Oh, da hat mich wer fast ins Knie geschossen. Ach, das regt mich einmal auf. Was ist denn überhaupt? Oh, ganz schnell. Alter, wenn's du Geld. Jawohl. Nee, haben wir noch da? Wo springen wir hin? Spring du irgendwo hin. Lauf, spring da hinterher. Das erste da, gell? Oder nein, wir nehmen das da. Die zwei haben absolut keine Ahnung vom Leben. Oh. Ah, ja, ja, gut, das haben wir gut, oh, ja, immer nicht mehr, nicht mehr, ja. Hoppala, der schießt schon auf uns. Ja, wer wohl? Wo ist denn der? Keine Ahnung. Wie kann der uns treffen? Soll mal irgendwo drum sein. Da ist wer in dem Haus, das ist mitgedacht. Den da schießen wir, hopp. Ach, das bist du. Gut. Oh, Achtung, da ist eine Falle rechts, gell? Scheiße, Toni. Das ist ein Scheißspiel, jetzt hätte ich schon. Ich geh immer weg. Wie hat denn das Spiel überhaupt rausgebracht? Wie hat das Scheißspiel rausgebracht? Ich hab den quer durch deinen Kiefer geschossen. Wer lebt da noch? Wir spielen jetzt Kampflabor. Wo ist denn der Joel? Da unten. Ich hab doch ein Bier getrunken. Ich bin ein Spiel wieder, aber immer her davon. Da kann man wenigstens nicht verlesen. Doch, du schaffst es immer. Uah! Wo bist denn du? Ja, nicht mehr viel. Was? Was war das? Was war das? Das? Scheißdreck. Jawohl. Nico, bist du noch da? Sieg. Sag einmal jetzt, dass ich muss die ganze Zeit denken, was hat der Aaron bei den Katteln gesagt? Kruzifix. Nee, ja, Kruzifix. Nein. Nee, das hat der Felix heute gesagt. Das war so lustig. Ja. Das hat der Felix heute gesagt. Mitte, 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 Mitte. Bist das du? Du Grüpel. Ja, ich bin, du ja, Grüpel. Irgendwer, der scheißt Du Grüpel. Du Grüpel. Du Grüpel. Ja, der Eli hat mich erschossen. Auf geht's, Toni. Ja, grüezi Türken. Wir sind zwischen. Gruppe verlassen, auf geht's. Wirklich oder so. Das Teamer. Ich sag der Richtige. Der Eli hat baut. Tom? Ja, dann hab ich auch baut, leck's mir am Arsch. Junge. Na, dann leck's mir am Arsch. Disqualifizieren. Also komm, es ist schon wieder unfair, dann dürfen wir mit alle Waffen spielen. Ja, wenn der Eli baut und wenn Ja, aber wir spielen jetzt mit dem wieder alle zwei spielen. Und dann sich beschweren, ist ja auch komisch. Ja, ich und Jakob spielen jetzt alle Waffen, weil es ergibt sonst keinen Sinn. Mein Gott. Kruzifix, nein. Der ist jetzt wie ich gefreckt, der Lehmann. Wie hat der Du Krüppel. Du Krüppel. Krüppel. Du Krüppel. Oh? Du Krüppel. Nico, bist du noch da? Toni, wo bist denn? Ich bin in der Mitte. Ah, ich bin hinter dir, Toni, ich komm hinter dir. Was, das bin ich, da wird schon wieder geschossen auf mich. Auf den Nummer 2 ist das. Ey, warum seid, ah, ihr seid ja zu zweit, du Krüppel. Hopp, den pushen wir noch weiter. Bobby ist schon hier, oder? Bitte das nächste Mal den Eli nie wieder einladen. Das macht keinen Spaß. Lost. Lass mich spielen, gut. Ah, lang mal das. Lost. Ab damit, fort damit. Das Haus ist jetzt einmal ausgereichert. Da hat irgendwer Fallen placed. Das wird dazu. Oh, da scheißt schon wieder wer. Da ist ein Fallen drum. Au, au, Achtung, da ist ein Fallen drum. Au, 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 au. Wo ist denn der? Ich hab den nicht. Hey, ah, der, ah, ah. Ich hab den nicht gesehen. Toni kriegt gar nichts mehr mit, der ist schon wieder so dicht. Nein, das stimmt doch gar nicht. Toni! Hm? Ja, doch, das ist Pflicht. Der ist gerade eingeschlafen. Die sind in NS gegangen und ist eingeschlafen. Hoppala. Du meinst auch den da eine, oder? Ah, der läuft wahrscheinlich in das blaue Haus, der braucht gar nichts sagen. Siehst du, guck mal, mein nächster. Hoppala. Ah ja, Jakob lebt da, das passt. Da ist ein Fall drin, gar nicht rein. Wieder die scheiß Großgranaten. Ja. Ja, nicht scheiße. Oh, das war so schlimm. Jetzt weiter, komm, ey. Jetzt haben wir jetzt schon mal Kampflabor nach der 10. Runde. Ich hab keine Lust mehr. Kruzifix, lauf halt einen Schritt weiter, ey. Glaubst du? Du Krüppel. Das Spiel ergibt schon wieder überhaupt gar keinen Sinn. Du Neger. Oh. Der wollte einmal was sagen. Du Krüppel. Du Krüppel. Der wollte vorhin mit dazugehören. Toni, wo bist du? Vorne links. Ja, aber ja, was sonst? Was soll der sonst machen? Nico dann die Handschläge, Alter. Okay. Vorne links am Stein. Wer soll denn nicht lachen? Toni, wo bist denn? Aber der Toni! Toni, ich komm zu dir, ich komm von links. Toni, ich komm von dir. Ja, ich bin das. Ja, wir dürfen noch mit der Scar spielen, haben wir doch gerade ausgemacht. Hallo. Hier bin, das bin ich. Genau, jawohl. Warum? Also ich hasse dich ja so unglaublich, das macht ja so keinen Spaß mit dir. Doch, was? 94er? Oh, fuck, was? Joey. Weil mich der Toni oder so von der Seite angeschossen hat. Gut, Toni, weißt du, 24 Stunden Stream im Sommerferien und 100 Abos. Genau, Nico, das machen wir. Du hattest nicht ernsthaft nur 2 HP. Was haben wir da überhaupt die ganzen Hopp, da wollen wir eine, Toni, da wollen wir eine. Das ist aber so die Oni. Toni, du bist gestummt. Oder Party-Chat. Hey, hört ihr mich noch? Hallo? Toni, ich geb dir einen Sieg. Holt ihr mich noch? Hört ihr mich noch? Hallo? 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 Ja, ja, aber heim ist. Toni, schlafst du? Hört ihr mich? Hallo? Hallo? Lema, was ist die beste Biermarke? Nico, morgen hat die Pause, gell? Hallo? Hört ihr mich? Hallo? Hallo? Zefix, aber der hört irgendwie, oder nicht? Hilft dir nicht. Der redet immer noch nicht. Ja. Das scheiß Spiel. Trotzdem, ich will wissen, wo er ist. Da hinten, ich scheiß in die Luft. Wenn der dritt, würdest du net so können. Das bin doch ich, das bin doch ich. So, jetzt wird LS gespielt. Der Toni ist im Jenseits. Ja. Hey, hey, jetzt der Toni rennt einfach. Hallo? Der Toni zielt einfach nach oben. Ja, Toni, jetzt hören wir dich wieder. Jetzt hör ich mich wieder, passt. Passt einfach. Hab ma technische Probleme gehabt. Toni, wenn du jetzt gewinnst, seid ihr Zwotter, gell? Echt? Oh, die sind eh schon 10 die Runden, dann müssen wir jetzt einen Kampf da spielen. Verstehst? Ich geh jetzt dann in FIFA. Ja, können wir ja Team spielen. Oh, mein Kreuz. Wer lebt noch alles noch? Ah, die drei Bots. Hoppala. Scheiße, ich hab mich auch mitgenannt. Ey, Toni. Nein. Ich muss schon mal einen. Hey, ich bin doch. Ja, das Mal, ich hab keine Sniper gehabt. Hast du jemals schon mal kein Kreuz weg gehabt? Selbst mit zwei oder so hast du schon Kreuz weg gehabt, wo? Jo. Mit zwei warst du schon aus der Arbeit daheim gehabt. Und mein Arsch auch zum. Jo, warst beim Hausbau sogar schon dabei. Ja. Also, du hast ja die Anweisungen gegeben. Jawohl, Lukas, super, super. Ja, perfekt. Warte, siehst. Haha, Tom. Siehst. Hab doch gesagt, das war Bots. Sieg! Ey, locker. Hey, warte mal, ihr seid Erster, ey. Jetzt bist ja du Letzter gewesen. Spielt ihr jetzt eine Runde? Ja, ist doch mir wurscht, Hauptsache du bist net, Scheiße. Sorry, du warst Letzter, ne? Der unten hat mir gefallen. Völlig wurscht, Hauptsache ich hab noch einen Kill geholt. Toni, wo bist du? Jetzt, wenn ich der Runden gewinne, bei der Kirche ungefähr. Ja, ich komm. Ich bin da auch, ich hab auch Impulsis. Das war Hans. Hinter mir ist einer, links von mir ist der Lehmer. Der kommt, pass auf. Was, wieso? Gott, nicht, ja. Mir juckt's an der Nase. Jawohl, den haben wir! Es gehen aber auch alle auf mich! Wo ist er, der Joey? Da ist er. Wer hat den erschossen? Na. Nicht treffen. Was war das jetzt? Ich glaub, jetzt sind wir bis zum Schluss in der Box. Ey, wo von wo? Der Dicky wieder. Dicky. Das ist echt so. Das ist einfach so OP bis zum Schluss in der Box bleiben. Aber ist auch irgendwie langweilig, jetzt länger in der Box zu bleiben. Kann man alles so gut tun, also. Toni, hey, das. Oh, Frick! Ja! Wer hat den? Du. Niederlage, nein! Ich, ja! Okay. Lächerlich. Einfach nur lächerlich. Toni, die haben grad welche ein Video gemacht mit Nein zur AfD, was sagst du dazu? Ja, die haben richtig. Das, lauter sicher nicht. Das war's. Weil die haben Nein zur AfD gesagt. Ja, auch schon gern. Was? Auch schon. Ja, ich bin deiner Meinung. Ab ins Ursprungsland. Toni, das waren Deutsche. Also, das waren halt deutsch-kanakische, aber das sind mittlerweile alle Studio. Jetzt bin ich ungefähr bei der Kirche. Ja, ich nicht. Irgendwer schießt auf mich. Der ist auch in der Nähe von der Kirche. Ah! Ich hab meinen Controller gegen die Wand geschmissen. Mensch, langsam krieg ich Corona, ich glaub, das ist ein ganz anderer Stoff. Thomas! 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 Bitte unterlassen Sie das. Ich bin gerade in Rift 2 rein. Du Creeper. So, Chat, jetzt spielen wir ein bisschen LS, gell? Ja, schön. Schön war's. Hi. So was, wo ist das Kunst, hey? Warum hab ich da auch sogar einen Headshot getroffen? So was? Creeper. Du Grüppel. Du Grüppel. Und dann liegt das genau auf dem Tisch, weil es noch so peinlich war. Verreck. Amen. Grüppel. Jetzt bin ich hier. Oh! Der war sogar knapp. Mann, wie ich eine bestimmte Rasse hasse. Unter anderem. Unter anderem. So, Stream soll es nicht gewesen sein. Ey, Eli, Servus, schalt's mal nochmal ein. Geh in das Ding rein und lass dich da töten. Okay. Oh. Macht aber mal nicht, oder? Ja, gut, fein. Soll ich da machen? Ja, das scheiß mir halt. Meine Fresse. Aber Shield Break. Also ich geh off. Passt, da spielen wir. Na, das geht, oder? Ja, es geht. Über Teams, servus. Servus, Joel. Servus. Schönen Abend noch. So, jetzt tun wir Teams. So mal. Oder? Team. Hä? Hä, mich auch? Obwohl ich noch im Spielchat drin bin. Hallo? Creative-Modus verlassen. Ja. Ja, ich kann nichts mehr machen. Wer? Der Party? Nein, ich hab nichts gehört. Lass ihn enger mal. Nimmer, spielst du jetzt mit dem Vorteil? Ja, zwei Runden oder so. Ja, dann ja, ich auch höchstens zwei Runden und dann bock ich's. Ja. Teams spielen. Ja, und los. Halt in die Gruppe, halt. Da, das ist Teams, oder? Ja. Morgen ist einfach schon wieder Sonntag. Was ist denn das? Ich hab keine Lust. Und nächste Woche ist einfach Warum darf ich da nicht beitreten? Das ist ja, aber ey, ich find das so extrem langweilig, wenn keine Schule ist. Das passt schon so. Also mir geht's halt so, irgendwie hab ich viel zu wenig Zeit immer am Tag, ja, irgendwie, um alles zu machen, was ich will. Macht, ja, man macht halt einfach diese scheiß Schulsachen nimmer. Weil's einen irgendwie so nicht interessiert. Tom, da muss er recht geben. Das ist halt leider so. So, wenn du in der Schule bist, dann machst du jeden Schmarrn, weil du wirst halt keinen Ärger kriegen, weißt du? Mein Gott, hast du es halt einmal einen Tag später angegeben oder so. Doch, ist gut. Oder gleich gar nicht. Ich hab, glaub ich, Mathe die letzten drei Sachen nicht angegeben und Deutsch die letzten zwei nicht. Junge, aber was mich so ankotzt, wir mussten halt die letzten Wochen immer so ein scheiß Wirtschaftsreferat machen. Und das hat so lange gedauert, das hat so viel Zeit verbraucht. Hat der Eli was gesagt, ja. Das war brutal. Ja, der Nibbler hat nämlich auch sau viel Zeit in das Ding investiert. Aber ich und der Nibbler haben schon richtig viel Zeit da drin verbraucht. Und dann schaust du in Dummhardt und vom Sippel und vom Mathis Grad das Referat an. Dann ist meins und den Nibbler seins nicht immer halb so gut. Dann geh ich zu meiner Lilla ins Garten. Dann gehen wir halt auf Misty. Alle Misty gesprungen. Das ist ein gescheiter Bub. Das ist ein gescheiter Bub. Kommt der Lehmann auch mit? Passt. Siehst du's? Hä? Wer ist denn da? Ach, der Joey. Ich hab gedacht, der Lehmann geht Ding. Der hat vorher gesagt, dass er nur ein, zwei Runden mitspielt, glaub ich. Ach so. Ist der Joey Lehmann, bist du noch da? Ja. Ja. Ja, der Lehmann. Alter, mir hat's meine Zunge so verbrennt heute Mittag. Der Michi will schon wieder im Sommer Schafkopf mit Einsatz spielen. Na, passt schon. Schafkopf ja, mit Einsatz nein. Beides nein. Warum kein Schafkopf? Ich kann rausgehen, aber war gestern kaddeln. Ja, warum willst du kein Schafkopf spielen? Ja, schon Schafkopf spielen, aber Schafkopf ja, mit Einsatz nein, würd ich sagen. Ja, mach mal. Von mir ist wer, von mir ist wer, ich hab halt keine Waffe. Ah, da eine grüne Pump. Wir haben uns auch bloß die normalen Spielregeln erklärt und dann aber immer, ja, ja, der Papa. Immer, wenn ich was falsch gemacht hab, haben sie mir da immer gesagt, was ich falsch gemacht hab. Haben sie mal angeschrien und den Keller geschmissen. Zu teamen? Dann, und einmal, da hab ich was richtig gut gemacht. Boah, das war jetzt aber gut. Echt jetzt? Ich hab einen, gell? Ja. Kriegt in den Lohn geschmissen, Rettelberg da unten. Na, bei mir so. Jonas, bist du wieder bei deinen Bildern ins Gauheim? Nein, nicht einmal. Könnt auch noch vorbeischauen, aber. Der ist Net, dass du aufregst. Wir haben schon Feierabend gemacht, verstehst? Oh, ich weiß nicht, wie wir zwei Siege hintereinander mit dem Nico geholt haben. Ein Ding für den King of the Ring, anything, something, anything. Was bist du jetzt? Also war ich einen Schuss vorbeigeschossen, dann bin ich angemalt worden und wenn ich dann hintereinander getroffen hab, Eli, mach doch mal deine Hacks aus. Das ist doch unfair gegenüber den anderen. Er hat immer gesagt, in Creative hack ich, aber wenn wir dann gescheit spielen, hack ich net. Ich bin in Creative immer so gut, aber dann, wenn wir gescheit spielen, nicht. Ja. Wenn man ihm dann mal einen Sieg geschenkt hat, ich bin so gut. Eli, wie schlecht bist du? Keine Minis, gar nichts. Der Lukas steht 9-9. Was ist denn mit dem? Hä? Geil, ja. Ja, 9-9. Also für das, dass net TOTS Weekend ist. Ja, das ist gut. Oh, Zone ist schon langsam. Ich finde auch jetzt, dass 5-9 war schon scheiße, aber dann hab ich halt drei hintereinander locker gewonnen. Ich war bei zwei hintereinander 4-0 zur Halbzeit vorn gelegen, dann am Ende ist wieder knapp geworden. Aber oh, da ich schon mal denk, dass die ersten Ding, dass die ersten waren leicht. Easy wären, ja. 5-5 gestanden und 2-0 gestanden. Ich bin noch nie 2-0 gestanden. Ja, aber wenn so ein Witty oder so Weekend League spielt oder so, Janik. Ja, und dann 5-5, da hab ich wirklich bis zum 5-9 nur noch gute Gegner gekriegt. Und dann hab ich wieder drei schlechte gekriegt. Und jetzt, ich hätte net aufhören können. Da, vor mir sind Dinos, vor mir sind Dinos. Nein. Jetzt, wenn du halt jetzt 11 Siege hast und dann noch auf Gold 3 schwitzt, dann musst du wirklich, du bist wahrscheinlich dann am Ende so durchgeschwitzt, dass du nach Ich bin down. die 8 Stunden lang in die Badewanne auch Ach, das ist doch ein Scheißspiel. Drei Dinos, was soll ich machen? Holt's mich hoch, schnell. Ich war auch gefragt, aber ich mach, dass einer so schreit: „Bei mir sind Dinos, jawohl.“ Hallo, da bin ich. Fangen Sie schon noch, hä? So gute Waffen hab ich. Ja, was auch nicht so ekelhaft. Ich bin auf der Suche nach Minis oder Biggies, irgendwas. Da, der Dino ist tot. Weißt, ich kann dir was bieten, warte mal. Und jetzt gib ich dir Show. Was ist das aber noch? Danke, ich sag nicht. Ja, hab ich. Der gefällt mir, der Tanz. Der ist gut, gell? Warte kurz, ich mach kurz den Nico Classic mit dem Boot. Mach doch nicht alles kaputt. Jungs, holt mein Boot! Zone, ne? Zone unbedingt. Hopp, steigt er. Geh her. Wie der damals um Benzin umgefahren ist und getötet wurde. Und dann so, hä? Warte, der muss ja erst. Ja, ich weiß nicht, wie das geht. Dreieck. Fortnite bald wieder. Ja. Jetzt, so ist gut, weil sonst krieg ich Probleme mit YouTube. Fortnite müssen wir mal richten. Oh, Sprit ist gut. Da vorne ist ein Auto. Ja, eben, der ist komisch schon rein. Oh. Gut, 40 % Sprit. Das ist ein Stück länger. Nimm den Jeep da unten. Hey! Ich fahr ein Stück mit dem weiter. Nein! Das Geräusch, das du pusten kannst, das macht mich aggressiv. Jetzt lass mich mal fahren. Kriegt sich das oder verreckt sich noch Mist drin? Hopp, ihr müsst uns hinterherkommen, wir können das nicht so regeln. Ey, okay, du Ja, glaubst. Schau mal schnell auf die Karten. Da geht der Schotterweg, Obi. Oh, Hühner. Sehr fix. Dinos. Fahr mit dem LKW weiter. Nein, bringt seinen Kanister und der Sprit ist leer. Da stehen ja noch Autos. Nur en halb gemacht. Lazy, du. Jungs, bei mir sind Gegner. Ich fahr weg. Dinos! Bei mir sind Dinos. Jungs, bei mir sind Gegner. Ich fahr weg. Ohne Opfer! Oh, weg damit! Lockere Kiste. Hast du zwo Minis? Nein, ich hab nix. Dann nimm's mit. Dankeschön. Bitte. So, wie kommen wir zu der Kiste? Nein. Ich hab zwei Kills. Ja, ich hab einen Kill. Was war denn das für ein Ich hab drei Dinos gekillt. Mit eine. Was hat's nicht gekostet, Mann? Hopp mir vor, ich fahr jetzt mit dem Boot weiter. Nico, sei, aber du musst so fahren wie Nico. Wo bist denn? Was ist denn das Boot? Oh, da hinten ist nur richtig geiler Loot. Jungs, ja, bei mir ist guter Loot. Scheiße, Luder. Mit der Harpune. Gibt's da irgendwas? Bei mir scheißen sie. Oh, das ist Warte mal kurz. Der war auf den Dino scheißt. Dann ist wurscht. Gleich vor. What's up, me? Andere Richtung. Andere. Fahr mal in die andere Richtung. Nein, die Richtung. What? Das wäre schon ein Stück, wir schneller sein. Das baut worden, wurscht, wir fahren aber weiter mit dem Boot. Warte mal. Fahren wir weiter, oder? Ja. Oh, warte, Tankstelle, Tankstelle. Oh, da sind wir knapp vorbeigekommen. Oh, ah, das wird schwer. Hey, wir könnten, wenn heute gut laufen würde mit den Wins, dann könnten wir heute meine 310 knacken. Wenig Treibstoff, ja, wo ist. Wie viel brauchst du noch? Drei. Kann ich das nicht herzeigen? Die ganze Zeit mitspielst, wenn schon. Aber ich habe halt 228 Wins im Squad und das ist ein bisschen doof. Treffen wir uns mal hier, ne? Ich eh nur Squad. Ja. Ich hab 0,88er KD in Solo. Das ist ja cool. 2800 Matches, 228 Siege. Ich hab in Squad eine 2,4er KD. Was ist das? Was ist denn das? Ja, ich mach pro Runde zwei Kills, also durchschnittlich, Mann. Sind die anderen Haumtaucher eigentlich, ne? Und ich hab insgesamt 10.000 Matches. Gegner, Gegner! Wo? Bei dir? Da, bei mir. Ich push rein. Weit! 27, 27, grad nimmer viel. Für mich ist das Licht ein bisschen zu dunkel, ich seh da nichts. Haben. Sauber, Junge. Gott, war der schlecht. Ja, aber kein Schaden gekriegt, ne? Oh, schön Loot hat er dabei. Mechanik, Boombogen. Ich bin mit, tu den mal her, ich bin mit dem gut. Junge, bitte? Ist die gut da? Muss man die mitnehmen? Ist es eine Maschinenpistole? Ja, soll ich die mitnehmen oder nicht? Ja, die kann ganz gut sein. Soll ich sie jetzt mitnehmen? Gegen sechs Granaten. Ja, box mal, ja. Was ist das für eine Qualle? Probier sie mal. Nimm mal einer von euch mit. Qualle ist eine Schildqualle. Kannst du in die hauen. Ja, ich hab noch Schild. Perfekt. Ah, ja, stimmt. Was heißt denn schon wieder nicht? Jetzt über alle Berge schon wieder. Ich würd das so feiern, wenn der irgendwann einfach fett werden würde. Weil er nicht mehr laufen kann. Ja. Der darf jetzt Aber der wird doch dann auch nicht so viel fressen, wenn er sich gar nicht bewegen kann. Chip. Die verwenden ja wirklich bloß so Schlauch. Ristorante Pizza. Ah, da waren wir doch schon mal. Ja, also, das ist halt wirklich so, der. Oh, da links. Jetzt kann halt absolut Hallo, Nico. gar kein irgendwas abbauen oder so. Also wenn man durch Reden abnehmen tät, dann hätt ich bei so wie der Nico beieinander. Dann müsste der Runde ganz drin sein. Oh mein Gott, das sind einfach zwei Lamas, Eli. Da is aa nochmal eins. Hol die Lamas, Tom. Ja, mach ja. Fürs Team, ne? Mit dem Boot. Oh, das war wirklich, das hat sich gut angehört. Hat sich gut angehört. Ja, den hab ich ja 89. Den haben wir 89 mit dem Bogen gegeben und dann noch drei Whiteheads mit dem. Hey, kann man Reifen ans Boot machen? Hab ich noch net ausprobiert. Schade. Wo ist das Problem? Hä? Was ich. Was? Hä? Irgendwer scheißt auf mich, oder irgendwas passiert grad. Da vorn. Die fangen schon Werbung an. Irgendwer scheißt auf mich, oder irgendwas passiert grad. Ihr weit? Ja, das war so ein ganz komisches Geräusch, das hat sich nicht nach einem Schuss angehört. Oh, die sind gut. Ja, genau, der Schuss war's. So was war das. So ein Pfeil war das, genau. Toni, du bist der Motivationstanz. Ja, ich bin nicht schnell. 23er, weit. Luca, warte, halt. Ah, Kruzifix. Versteck mich hinter dem Ding. Ah, wieder ein scheiß Bombenneger. Aber das war halt. Ich hab ihn gleich niedergestreckt. Jetzt hab ich ihn tot gemacht. Wo stand der schon da drin? Der eine ist richtig weit. Oh, der hat das gar. Ja, ne. Brauchen schon langsam wieder Muni. Ich hab noch. Kann da theoretisch was geben. Aber dann nehm ich erst schon mal einen Loot, weil da ist auch noch. Da ist noch eine Scar. Immer kurz weg. Ich hab den Headshot mit dem Bogen gegeben. Das ist ein 200er Headshot gewesen. Halt's Maul, als ob der so viel Schaden macht. Wir machen echt einen Sieg. Halt. Hitler. Oh. Hoppala. Das war der Theo, oder? Ich weiß jetzt eigentlich net, ne? Han da aa noch Leit? Ja. Oh, ich geh schon mal in die Zone, gell? Ja. Los, los. Toni, schau mal her. Links. Oh. Schön. Ja, sonst müsste der Jakob auch haben, meine. Was? Kannst wieder Schockbärteln anfangen, gell? Schockbärteln. Warte. Da. Da, schau mal den Schwarzen an. What? So nicht. Schockbärteln. Wir wären gleichzeitig gewesen. Oh, scheiße, Mann. Warte, wir probieren gleichzeitig. Ja. 3, 2, 1, los. Hä? Bei mir hat's aber nicht neu gestartet. Ja, du musst den Tanz abbrechen. Ach so. 3, 2, 1, los. Oh. Na, schade. Sag du 3, 2, 1, los. Weil oder wir gehen oben rechts auf der Zeit vom Sturm. Können wir auch. 45. Oh, sieht man jetzt nicht mehr. Ja, jetzt. Also warte. Wenn ich jetzt sag, dann los. Jetzt. 3, 2, 1, jetzt. Oh, fast. So knapp, ne? Ja, ich muss aber vor jetzt machen, weil das ein bisschen verzögert ist. Alle, geh weiter. Spaß, aber jetzt machen wir weiter. Knapp war's. Ey, das ist meine Harpune. Du Grübel. Und ich Schockbärteln anfangen. Leben wir nicht mehr viel. Nein, das ist drei. Also ich glaub, da drin ist noch einer. Das hast du wieder mal geschafft. Da, ich glaub, da bleiben wir einfach einmal, oder? Wo wir jetzt sind. Gehen wir in den Busch da vorne rein, oder? Komm, wir hocken uns jetzt alle in den Busch. Ja, da, dann tun wir ein wenig tanzen. Kanon. Halt, warte mal. Kanon. Ja, jetzt wird. Platinum is voll anstrengend, oder net? Ja, ja, ich mein schon. Mein Vater, der hat das einfach nimmer machen können. Oh, oh. Ey. Hey, schon. Nein, net wegen Kreuz, sondern wegen, nein. Okay, ja, Poppy. Ich glaub, der kann ich spielen. Der hat irgendwer kaputt Knie. Revive mich. Was hat die das angenommen hat, Gott sei Dank. Ja, wichtig, ja. Ganz wichtig, dass du da. Was denn, Mecki, hast du alles zusammen? Oh, das hat sich irgendwie abgebrochen. Ich hab bei 0-1 abgebrochen. Ich hab Medkit und Minis, falls du was brauchst. Ja, Medi brauch ich, ja, Medi brauch ich. Ich kann auch so drucken. Dankeschön. Kommst mir irgendwie einkasselt. Ja, ich kümmer mich um die Gegner, gell? Ich komm zu dir. Aber ich hab net so viel Mats eigentlich. Hab ich jetzt schon lange. Was is denn das für e Waffe, hey? Hab ich noch nie gespielt. Das is eigentlich voll gut. Meiner der eigentlich? Ey, wie gesagt, die müssen zu uns kommen. Ja. Für en Gasbomb. Shockwave. Hau den rein zu denen! Minus 10. Geil, einfach auf andere Platten, weil ich hätte öfter, das sind kaputt. Kommt da zu mir, ihr habt's ja voll gut. Da is ein Dino. Einer hat voll viel 35 gehittet. Ich bin Battle Pass aufgestiegen, weil ich das da zusammengeschossen hab. Finishen. Links da. Verhöre noch, verhöre noch, ja. Gib Rückendeckung. Oh, ja, alle draufschießen. Einer is oben am Baum, einer oben am Baum, einer oben am Baum, kommt runter. Ja, wichtig. Schockbratteln, Schockbratteln, schnell, Schockbratteln. Ohne spiele nur einmal, ja. Richtig und richtig. Ich glaub, ich geh jetzt nicht auf. Also, nein? Jetzt? Na, ah, komm, Eli, ohne, ich will nur mit dir noch Schockbratteln gehen. Du Schockbratteln. Na, geht's net eigentlich auf? Ist doch erst einmal 10:45. Ich geh FIFA. Also. Ich mach jetzt jeden Tag 10 Spiele, was ich mach halt nur drei, mach ich. Toni, hast du deinen Stream immer noch an? Ja, der läuft noch. Sehen Sie? Nico da? Nico, was sagst du zum Sieg? Jawohl. Jawohl, ja. Sag nicht, das ist wirklich nicht da. Nico, sag jetzt, wer war in der Runde am besten von 1 bis 4? Ich kann's mir aber eigentlich schon denken. Komm, Musik, jawohl. Ich kann mir eigentlich schon denken, wie die Reihenfolge ist, aber hau raus. Er schreibt 1. Ja, genau. Gleich nochmal Misty. Nein, einer Haufen Leute. Gehen wir ins Holz. Oh, da in deinem Ding hört man keine Musik. Oh, 1 HP hat der Boss. So, 0 HP. Gehen wir ins Holz? Na. Doch. Ja gut, gehen wir gleich hin. Ui, P-Bay. Das Rauschen im Hintergrund und so. Rückkopplung in deinem Ding. Ja, schalt das mal aus, schalt den Stream aus. Irgendwas tut weh. Ja, passt. Er hält sich besser. Ich hupf da hin. Ich hupf wieder auf meine Garage. Warte mal, rechtes Auge war zu verbuggt, ich hab nix gesehen. Verbuggt, okay. Wieder plus zwei. Oh, ich hab ein legendäres Scar. Oh, Alter. Warum ist er da jetzt? Ach komm, ich krieg Aber ich hätte lieber eine legendäre Pump gehabt. Bin ich ehrlich. Ja, lieber, ja. Bei mir ist er im Haus. Schau mal, was ich hab. Bam! Sauber. Aber ich hab keine Waffen eigentlich. Dafür fahr ich den jetzt zusammen. Bei mir ist wer im Haus, Jungs. Gleich nochmal. Hab einen! Sauber. Schau mal, was ich für ein Fahrzeug hab. Haben. Das heißt am Lambo machen, mein. Nein, das schaut viel schöner aus. Das muss bis zum Schluss halten, das Auto. Toni, schaut mal her, bevor ich nochmal anfange. Pass auf, pass auf, da ist einer. Warte mal. Ey, nein, der schießt das Auto kaputt. Wie kann man so ein Unmensch sein? Richtig? Ja. Ja, ja, ja. Kann man das Auto heilen? Nö. Doch, am Lagerfeuer. Ja, mit dem Feuer. Das geht wirklich. Echt? Weißt denn du das? Das hat der Sippe mal gemacht. Aber einen Reifen kann man nimmer hiebauen. Ungefähr. Ich hab keine Mats mehr. Warte mal, wie weit? Haben, haben, haben. Den kann ich nicht haben. Ich hab mal keine. Hat irgendwer Munition für mich? Ja. Dankeschön. Der scheiß Bogen, das hass ich, das Bogen. Ich hab einen! Der war im Auto! Der war im Auto und ich hab ihn rausgesprengt. Also auch nicht verkehrt. Ich will nur mal so einen Reifen finden, das ist so schön. Jo, da hast du recht. Geh zur Tankstelle. Da hab ich ihn ja gefunden. Nochmal das Jet geworden. Da lande ich ja immer, wenn ich in Pleasant lande. Ich hab zwei. Drei hast du, aber egal. Nee, den anderen hast du gekillt. Stimmt. Aber egal. Egal. Was sagt er bloß? Dann sag mal, der Reifen. Danke, recht zackerisch. Normalerweise hab ich nur zwei Stück gefunden in Ding, in Pleasant. Warte mal, ich weiß, glaub ich, wo einer ist. Also müsste normalerweise einer sein. Jawohl. Gib mich wieder. Hopp. Was? Was? Und was? Fortnite. Ja, gut. Ja, ich kann dich schon einladen, aber wir gehen ja halt, glaub ich, nach der Runde uff. Ja, ich geh FIFA und der Tom und der Jakob gehen uff. Verstehst du? Lukas? Ich fahr mit dem anderen Auto. Sind die anderen eben auch uffgegangen? Ja, jawohl! Ja, aber der irgendwo ist auch, oder? So gut, Jungs. So gut. Ja, aber ich und der Toni kommen jetzt an den Party. Lebt da noch irgendwer von denen? Kasperler. Ist da. Wo sind die? Aber dritt. Oh fuck, bin fast down. Wo helfen Sie mir? Aber ey, die, wenn jetzt unsere Reifen kaputt geschossen haben. Ich such einen mindestens. Hä? Unser Auto. Ja, ich muss fast ins Lagerfeuer. Und sing das Lagerfeuerlied. Lagerfeuerlied. Noch viel schneller. Hat der Nico was in den Chat geschrieben? Nico, sag mal was. Nico, der Nico, hallo? Ja, fuck, ich hab null Mats. Der wird Abhänzer. Ist ja wirklich nur noch der Luca in der Party mit euch da. Und der Tobi, oder? Ja, und der Michi. Na, der Tobi hat schon verlassen, Michi hat auch verlassen. Der Michi hat auch verlassen. Ah, ich glaube, ich weiß noch, wo ein Reifen ist. Vorne an anderen Chat. Ich hab einen Reifen, Jungs. Ja, hier. Dann haben wir ein anderes Auto. Ich hab den Reifen. Let's go. Auto, das Taxi da. Wo? An das Taxi. Wo ist ein Taxi? Ja, das war jetzt auftanken da. Ja, mach mal. Sauber, Junge. Jetzt fahr einfach weg. Zwei die Tankstelle zusammen und dann fleckt das Auto. Geil, ich hab einen Hähner gefunden. Auch noch mehr Hähner. Ich hab keine Muni, ich hab keine Mats, aber da nur mehr Hähner, ich hab nicht, aber ist ja wurscht mit dem Auto. Oh, mein Kreuzband. Der Toni, wir nehmen die mit. Vor der Hähner zusammen. Scheiße, bin ich vorbeigefahren. Alter, kann ich mein Hähner mitnehmen? Alter, was eine Bremse! Alter. Warte, bleib mal stehen, ich will schauen, ob ich mein Hähner mitnehmen kann. Jetzt was zusammen. Nein, Hähner, hier. Nicht einfach durch die Scheiben durchgesprungen. Wohin oder nicht schon? Mama Chicken, ne? Oh! Bin keiner. Der arme Witzau. Du bist grad der Witzau, also. Oh. Was ist jetzt? Richtig. Ah, das ist mir jetzt schlecht, ey. Fuck. Irgendwie. Wurscht, fahren wir weiter. Woner? Das war meine. Ach so. Das ist jetzt nicht blöd. Schnell einen Abstecher gemacht. Guck, wir schauen jetzt alle. Oh, da rechts. Da fahren wir da mal hin, genau, da fahren wir jetzt mal hin. Alle raus. Ist egal. Ist egal, wo. Mein Controller ist leer. Oh, der hat das Spiel kapiert, der hat das Spiel. Der hat das Spiel auf jeden Fall kapiert. Alter, Edi ist so ein guter Player. Eben. Hab einen! Einer hat mich, hab aber einen. Hol mich auch. Oh, der Controller ist so scheiße. All eyes. All eyes on Krause. Ja, wir machen mal Feierabend. Das könntest du schaffen, die sind echt nicht gut. Der holt den anderen hoch, der holt den anderen hoch. Der holt einen hoch, der holt einen hoch. Komm runter. Oh. Da, wo? Oder? Schieß. Nein! Oh. Wie? Wie? Mann, ey! Wie viel Leben hatte der? 27. Wie kann ich da nicht treffen, ey? Ja. Also, servus, Wie lange ich also ab in Party. Bin, hab und nicht geschossen hab. Servus, Mann. Gehen wir jetzt noch Stream, servus. Servus. Servus.